Uraltes Gemüse. Alles rein. Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kitchwitch. Heute mit einem weiteren One-Pot-Pasta-Gericht. Ein kleines Experiment musste ich feststellen, weil ich eine Zutat brauche, die ich wirklich, glaub, noch nie gebraucht habe. Ich glaube, ich habe es eben auch noch nie gegessen, wenn ich ehrlich bin. Fangen wir an. Man nehme einen Topf und jetzt habe ich hier Federköhli. Man sagt auch Grünkohl und das ist eigentlich ein uraltes Gemüse, das im Moment wieder einen Aufschwung hat als Superfood. Man sagt dem auch Kale auf Englisch und dann kann man so Kale-Chips machen, das ist super gesund. Nein, das ist wirklich einfach eine Grünkohlart, die ich vor allem so von deutschen Gerichten kenne, so eine Pinkel- und Grünkohl, und ich selber habe jetzt, ich habe keine Ahnung. Das mal in den Topf rein, Tomatenmatsch, Schalotten und gepressten Knoblauch. Dann habe ich hier kleine geviertelte Cherry-Tomätchen und getrocknete Tomaten in Öl. Das gibt eine schöne Würze. Jetzt wird es rassig, das ist Wurst, nämlich eine Chorizo. Ich glaube, die kommt aus Spanien und ist mit Paprika. Jetzt bin ich mir nicht ganz sicher. Aber sie hat auch wirklich ein bisschen Speuz im Viertel. Das ist super. Auch rein. Und dann Teigwaren. Ups. Einen kräftigen Löffel feine Bouillon. Und jetzt fehlt nur noch das heisse kochige Wasser. Jetzt schön aufkochen, immer wieder ein bisschen rühren und etwa nach 15 Minuten sollte die ganze Sache schon nachher sein. Nach diesen 15 Minuten ist jetzt die Pasta nachher und ihr seht, es hat wirklich die Flüssigkeit super mega fein aufgenommen. Jetzt wird da mal eine Runde geschöpft. Bei solchen Gerichten habe ich einfach auch gerne noch ein bisschen geriebenen Käse drüber. Da habe ich Gruyère, Greyerzer. Jetzt bin ich gespannt. Jetzt ist der Grünkohl so richtig schön weich gekocht. Und da die Wurst gibt eine richtig schöne Schärfe. Also nichts für Langweiler. Sehr, sehr fein. Und nicht so eine schwere Sache. Also wirklich ein Gericht, das man wirklich auch zum Mittagessen und am Nachmittag nicht einschläft. Würde ich wirklich testen. Mega fein. Bis zum nächsten Mal.